Maria, warum bist du so gemein zu mir? Warum können wir keine Freunde sein? Du liebst mich, los, komm, zeig es mir. Oh, Maria, ich gucke täglich die Playboy-Fotos an, doch du wirst nicht schöner dran. Ich finde deine Hängetitten eklig, Mann. Oh, Maria! Und hör auf filmen, du Schwule! Aber nicht nur, das ist ein YouTube-Video, Mann. Das ist